Dabei, weil ich nicht will den Teller weglassen, zum Zeigen. Heute gibt das feinste Steak aus der Airfryer. Mit der besten Marinade Mit der der besten Schweiz. Marinade. Die einfach funktioniert. Airfryer braucht es, Marinade braucht es, brauchst nicht aber eine Steady. Das Patrizia darf mitessen, aber die braucht es eigentlich auch nicht für das Rezept. Eigentlich nicht. Ich bin als Gast heute da. Das kommt jetzt, das Rezept im Kanal. 10 Minuten Der Steady total. Zeigt wie. Und jetzt liken, machen tun und gleich gucken zuschauen. Kann ich jetzt probieren? Heute machen wir Fleisch mit Stegi Marinade. Marinade. Einfach zum mal beweisen, es geht im Airfryer, vor allem im Ninja. Gut. Also er muss mich zuerst davon überzeugen, weil für mich ist Fleisch auf dem Grill, in die Pfanne, richtige heiße Pfanne und auf dem Grill. Genau. Aber Jetzt können wir es noch schneller machen, einfacher. Zwischendrin können wir noch einen Abbogen nehmen. Und genau darum machen wir es, hey, Trauma, machen wir es einmal so, wie ich möchte. Nur einmal. Ja, du, wenn es Das erste fein ist, Mal. Esse ich gern. Wupp, wupp. Kein Problem. Also, jetzt machen wir es so, du grillierst oder du massierst dein Fleisch und ich mache Krieg mein ich das Fleisch. Grösste? Du kommst das Grössere über, ja klar. Würde dir auch Sehr das Grössere hungrig geben. aus. Im Restaurant kriege ich immer das Größte. Ich glaube, ich sehe hungrig aus. Ja, ist so. Ist wirklich Mach so. du ein Däumchen an, wenn ich es jetzt grösser habe. Also ich komme sowieso Nein, das ist Grössere meins. über. Gut. Und dann haben wir so beschlossen, dass ich die Honigmarinade nehme und dass er Metzgermarinade nimmt. Ich behaupte, es würde auch mit dem Knoblauchmarinade oder mit dem Cognac-Marinade gehen. Geht natürlich mit Korrekt. allen. Also ich bin schon parat. Ich nehme immer so ein Säckchen, oder? Und dann schleike ich da das Fleisch in das Säckchen rein. Und ich nehme so. So. Weil man kann es auch von Hand marinieren. Ich finde, hey, das ist Metzgermarinade, die Urmarinade von meinem Vater, Hey, dem das Peter ist Stettler. Honigmarinade. Und was ist Das speziell an der Marinade von dem Honigmarinade? Vater von ihm. Aber speziell an der Es Honigmarinade? hat Honig drin. Wie viel? Es hat schön Bienenhonig, 31% Also, Honig. ein Drittel quasi. Es hat auch Senf drin. Er macht das nur, damit ich jetzt nachher langsamer bin. Also Es ich bin schon hat fast fertig. Senf drin, habe ich schon gesagt. Es hat wie, es ist einfach urfein. Ich massiere gern. Deswegen mache ich das so. Nehme ich gern das Fleisch. Habt ihr gehört? Sie massiert gern. Nein, Ich kann wirklich auch massieren. Das aber ist weißt du, was schmeckt mal? Ja, es riecht mir. Es schmeckt nach Zutaten. Das heisst, alle Sachen, die ihr in der Stedi Marinade gesehen als Zutaten, könnt ihr anlangen. Und du weißt, was ist. Dein Körper weiß, was ist. Das ist auch gut. Also ich wäre fertig. Ja, ich bin da jetzt. Ich auch. Und jetzt Ich schauen mache wir- nur so ein bisschen so langsam, Machen damit du wir, nicht machen wir so den denkst. Unterschied. Tada! Kann man machen. Aber wir haben hier Wasser, wir haben hier Seife, ich kann die Hände waschen. Oh la la. Willst du im eins oder im zweiten machen? Ich nehme nur zwei. Ich bin, Dann nimmst du hinter deine, dir bin ich ich nehme Nummer meine. zwei. Meine ist riesig groß. Gut, und ich muss jetzt mein ein bisschen rauspfrimeln. Also, So. wer ist schneller? Ja, schneller. Nicht immer schneller ist besser. Er ist der So. Spezialist hier. Dann kann Sehen ich die wir da? Hände waschen. Alles wunderbar. Du musst mir helfen mit der Temperatur. Was würdest du einstellen? Nein, du bist der Spezialist. Ich hätte die Pfanne oft auf dem Grill gemacht. Ja, und wie lange hättest du es drauf lassen? 180, 180 klingt schon mal gut. Oder? Würde ich machen, ja. Und dann wie viele Minuten? Also ich habe gerne, wenn er so schön rosa ist drin. Ich glaube, es kommt ja darauf an, wie gern du hast, oder? Dure, halb roh, Ich muss so medium lebendig. Also lebendig gar nicht brauchen. Und wisst ihr, wenn ihr jetzt eben so ein Säckchen macht, statt so, jetzt wenn ihr zum Beispiel noch Pilzli habt, könnt ihr die da reinrühren. Auch Oder noch du kannst marinieren. schon mit dem Pilz noch machen. Okay, gesehen. Also wenn ihr jemanden habt, der gerne massiert. Wenn du willst, vielleicht eine Gesichtsmaske Aber hast machen. du es abgeschleckt schon? Hast du probiert? Nein, habe ich nicht. Probier. Niemand Nein, es ist schlägt. wirklich so. Nein, weißt du warum nicht? Es hat noch rohes Fleisch jetzt vom Saft. So. Dann macht das schon im Fleisch, ein Schweizer Rindfleisch. Das passiert gar Trotzdem, nicht. Also nehmen wir 180, okay. 20 Minuten ist sicher zu viel. Ich würde jetzt mal so 10 Minuten einstellen. Was meinst du? Ja, es sind grosse Sticks, gell? Machen wir 11? Ich hätte 10 gesagt. Ich hätte eher Eben, weniger machen gemacht. wir schon, machen wir, ja, okay, machen wir 9. Ja. Und dann hast du da einmal so ein Match gemacht. Nein, muss gehen. Wohl? Und dann Start. So, voilà. Kann man noch etwas dazu essen? Natürlich, ich hole da gerade. Ich hole es gerade. Moment, ich hole es gerade. Heute musst du alles machen, Ich gell? sponsere da. Ich hole, ich stelle mich, ich nehme so Kommt Unkosten wieder auf irgendeine mich. Überraschung Der jetzt auf Wahnsinn, mich zu. der Wahnsinn. Also ich habe Also. zwei Sachen, die ich mir zeigen. Ah, es kommt etwas Gutes. Es Ja, kommt jetzt etwas kommt's Gutes. gut. Nein, wir jetzt müssen habe ich schon gehört. Da. Wir müssen, also Es rüschelt. ich habe zwei Sachen, oder? Eine Sache für alle die, die es grusen mit den Händen, für die haben Kannst du wir mir gleich natürlich schenken? Ich habe noch keins. einen Pinsel. Hast du noch keinen Pinsel vom Stedi? Nein, ich habe meine Mutter weitergeschenkt. Sie hat Also. das so schön gemacht. Ich überreiche dir offiziell den Pinsel, den darfst du nachher mit heimnehmen. Sehr gut. Die Mutter wohnt in Brasilien, also das ist Ja, weit, mitgenommen. weit weg. Gut. Und dann nehmen wir noch ein Pack Städti-Chips dazu. Das geht immer. Wie machen wir Städti Pommes-Chips auf? Nummer 1. Schütteln. Überall Gewürze Dann kehren. Auf dem Kopf. Nochmal kehren. Dann oben auf tun. Wie er das schön macht vor der So. Kamera. Und jetzt könnte man es ja in ein Glasschüssel leeren. Meine lieben Damen und Herren, ich fordere kein Glasschüssel für Städti-Chips, weil die können wir da unten ein bisschen rein. Jetzt muss ich reden oder machen. Die können wir da unten ein bisschen reinfalten. Willst du reden und ich mache? Nein, das gehört eben doch wegen dem Mikrofon. Schau mal. Ah, So. wegen dem Mikrofon. Ich habe gemeint, er schafft nicht, beide Sachen gleichzeitig zu machen, so Männer halt. Aber nein, er hat gemeint, weil sonst ruschelt zu fest. Entschuldigung. Ich habe wirklich gedacht. Schau mal. So. Oh. Also, die Beilage ist schon parat. Ich glaube, wir müssen die mal probieren. Ja, Qualitätskontrolle. Achtung. Es ist knusprig. Ja. Und da kann man jetzt noch ein bisschen optimieren, Und da kann man ist das so schön gut. machen. So. Da muss ich dem Yves ein grosses Lob schicken. Yves AP Burger, Aadorf. Er hat dir das beigebracht, wie man das aufmacht. Ja. Ja, eigentlich war es der Gabriel gewesen, aber der Yves macht es jetzt auch so. Yves, gell? Noch 5 Minuten. Dance. Interview. Was ist deine Lieblingsmusik? Ich habe mega gerne Musik von Michael Jackson. Jetzt ohne Witz, ich habe gehört, früher hat er als DJ geschafft. Gell? Ja, massiv, massiv. Also, Was hast du da am liebsten so gespielt? Nein. Weißt du, wenn so eine Stimmung ein bisschen so unten ist, dann hast du gemeint, jetzt muss man etwas. Ah, nein, dann haben wir Queen gespielt, Another One Bites the Dust. Und dann sind wir so langsam aufgegangen, aber ich muss wissen, so wirklich mit 13, das allererste Mal, mit 13 bin ich zum Schulpräsident gegangen von Dobel. Ich habe gesagt: „Herr Schulpräsident, Valentin Stettler, darf ich bitte die Turnhalle mieten?“ Und er Kutthoff hat er Mit geheißen, 13? mit 13. Der hat gesagt: „Ja, aber da darf er nur Coca-Cola verkaufen und um 12 ist dann fertig.“ Dann habe ich gesagt: „Ja, okay, um 12 Aber du ist hast schon mal fertig.“ akzeptiert hat mit 13? Ja, ist müssen. Was willst du, oder? Haben wir die Turnhalle gemietet und ihr dürft dreimal raten, wer mit dem Lastwagen angefahren ist mit dieser Musikanlage und Lichtanlage für über 30'000 Franken an dem Abend. Wer? Schreibt da unten, bevor ihr antwortet. Wer? Ah, jetzt ist Quizfrage. Soll ich sagen? Ja, jetzt warte ein bisschen. Hast du schon geschrieben? Haben wir geschrieben? Wer? Ah? Schon Also, geschrieben? Jetzt. ist mein kannst du Daddy sagen. gewesen. Mein Daddy, der Peter. Der Peter Stettler ist mit dem Lastwagen hin und her gefahren und hat das Zeug geholt. Wenn meine Eltern gewusst hätten, dass ich so viel Geld ausgegeben habe für ein Lichtanlage, mit 13, 30'000, überlegt euch mal. Und hast du diese Zeit? Jawohl. Also vorgestern so. Ja, etwa, ja, vor 3, 4 Jahren, so quasi. Nur wir haben das Glück gehabt, der Laden war proppenvoll gewesen. Wir haben ganz viele Eintritte dürfen verkaufen, wir hatten ein riesen Fest gehabt, keine Schlägereien, nichts. Meine Mami hat ihren legendären Hörnli-Salat gemacht. Da für können alle Sie auch mal Helfer. da machen. Ich muss sie mal einladen, mal schauen, ob sie kommt. Und ja, das war so am Anfang gewesen von meiner DJ-Karriere. Und nachher bin ich wirklich, ja, umeinander touren, die Clubs. Ich habe die Stifte ja gemacht oder die Ausbildung als Radio- und Fernsehverkäufer. Das heisst, am Samstagmorgen hast du am Morgen um 8 Uhr hast du den Platz wischen. Da bin ich aber recht froh gewesen, weil am Freitagabend ist ja der Club offen gewesen bis am Morgen um 4 Uhr. Und dann bist du am Morgen aber so ein bisschen so ins Geschäft gekommen, da hast du zum Glück jetzt besser gehabt. Das ist meditativ Ja, gewesen, gell? sehr gut gewesen, sehr gut gewesen. Ja, das ist so. Aber Musik ist wirklich so 60er, 70er, 80er, 90er und alles, was schon mal gecovert worden ist. Das ist mein Musikstil, ja. Was ist noch vor? Nein, ich finde es schon mal herrlich, dass wir zusammen in der Küche sind. Da kann man auch so aufs Gespräch Aber gehen, ich gell? kann jetzt auch fragen, oder? Okay, Oh. okay, Patricia, mal ganz ehrlich. Was hat dich veranlasst, um da Städti zu kochen? Die Einladung von dir. Ja, aber das war einfach so gewesen, weil du gesagt hast, ja, okay, pff. Ja, es ist eigentlich so entstanden. Ihr habt gesagt, also wir haben uns vorher schon gekannt, oder? Eigentlich schon lang. Ist schon lang. Und ja, wirklich schon sehr lang. Und Sehr lang. er hat jemanden gesucht, zum hier kochen. Hat gesagt, es ist ein bisschen schwierig zu finden. Es kommen da Leute, weil die super gut kochen können, aber nicht so nett sind. Andere, die super nett sind, aber nicht so gut kochen können. Und ich habe wirklich als Witz gemeint: „Komm, ich koche für euch halt, oder?“ Da haben wir einmal ausprobiert. Ich habe ja nicht gewusst, dass dann schon mit so mehreren Kameras da wären und voll die Profis dabei wären. Haben wir ausprobiert. Und ich glaube, es hat vor allem von dem Chemie hat es gepasst, gell? Aber ist denn nicht noch ein Jugendtraum dahinter gestanden? Ah, das ist von der Kindheit, ja. Ich habe einfach immer. Stimmt. Ich habe gemeint, warum bin ich da? Also als Kind und immer, wenn ich dihei hat nicht müssen kochen, irgendetwas machen, müssen in die Küche, habe ich immer so vorgespielt, ich hätte eine Kochsendung. Also in Brasilien? In Brasilien noch. Ja, es hat so. Sie kommt nämlich aus Brasilien, wohnt jetzt in Schaffhausen und entschuldigt ihr Deutsch, das nicht perfekt ist. Da sehen wir immer wieder den Kommentar. Ich gebe mir mega Mühe, ja? Mega Mühe gibt sie sich. Ja, sie redet Portugiesisch, Schweizerdeutsch und sogar Englisch und Französisch und schlag mich tot. Und da kannst du wirklich mal auch gern Brasilianisch reden mit dir. Nein, ich komme eben aus Minas Gerais in Brasilien. Für uns, wer aus Brasilien ist, weiß, das Essen ist extrem wichtig dort. Und der Cachaça. Von dort her kommt der Pulver, wo du in Caipirinha. Wir haben auch Berge und alles. Also halb Schweiz so. Sind auch ein bisschen ruhiger. Auf jeden Fall habe ich immer so gespielt, als hätte ich eine Kochsendung. Aber wenn ich jetzt etwas frage, welche Kochsendung hast du am meisten bereut? Bereut? Hier? Ja. Keine. Also meistens die ganz blöden Sachen, die wir machen, weiß ich nachher nicht mehr. Ich bin wie in Trance, wenn ich hier bin. Nein, ich liegt keine an der bereut. Gewürz oder liegt er an dir? Ich weiß nicht, es ist einfach schön da. Ich habe früher schon gesagt, ich würde gerne beim Städi arbeiten, aber ich wüsste nicht, was kann ich machen, weil das ist nicht ganz meine Welt, sagen wir so. Aber es ist voll schön, da zu sein. So, finde ich cool. Ja, ist wirklich schön. Da fahren wir nur im Städi Live TV hier bei der Kochshow. Und wir sehen jetzt in dieser kurzen Zwischenzeit mit diesem Interview. Genau, danke gegenseitig, so gut. Dankeschön. Und Zero. Final. Das heisst Essen. Soll ich den Teller holen? Komm, ich mache das heute. Ich mache das heute. Wow. Schau schnell. Ich habe jetzt mein Messer genommen. Ich habe nichts gegen dies. Aber ich bin einfach so, gelbe Messerrand bin ich gewöhnt. Also, man merkt, 9 Minuten. Da ist Metzger. Ich bin 2. Ich bin Nummer 2, du bist Nummer 1. Genau, ich bin so. Nummer 1. Schau mal. Wow. Ich tue dies aber auch schön tranchieren mit einem anderen Messer. Moment schnell. Warum? Kannst du schon das Messer? Nein, es geht um den Knoblauch, dass man den super trennt. Excuse. So. Mann, das sieht so schön aus. Und jetzt haben wir. Schmeckt mal. Es ist wirklich. Wisst ihr, und darum mariniertes Fleisch ist einfach Vertrauenssache. Aber hast du gemerkt, wir haben nicht einen Tag vorher mariniert. Wir haben jetzt so schnell mariniert. Wir haben keine Zeit, um einen Tag vorher marinieren. Man könnte es auch, oder? Ja, aber wir brauchen das nicht. Über 400 Gramm am Abend vorher. Ich kann fast nicht mehr warten. Patricia drillt fast durch. Ja, es sieht wirklich so, super schau jetzt. aus. Jetzt habe ich das also so wir hätten jetzt noch ein bisschen länger ein bisschen stehen lassen, ne? Dann wird der Saft nicht so. Hätte aber weniger oder? Saft, das stimmt. Aber wenn wir das Resultat anschauen, sorry, dann sind wir Steakhouse-Niveau. Und das alles aus dem Airfryer. Wir haben ja jetzt nicht mehr gemacht wie heiß. Schön, wenn ihr jetzt redet. Was? Präsentieren. Oh nein, wirklich! Ist so fies. Bin wieder da zum Probieren. Patricia, sollen wir probieren? Ja! Magst du ein bisschen Geduld haben? Ey, es riecht hier wie Wahnsinn. Schau mal, jetzt musst du mir das anschauen. Also jetzt, du kannst reden, gell? Gut? Gut. Könnt ihr das haben? Nehmen wir ein Stück Fleisch, denken, ah, wie soll ich jetzt machen? Rare, Medium Rare oder Medium Well done und so weiter. Wir haben uns für Medium Rare entschieden. Ein Stück hat etwa 200 Gramm. 200 Gramm bedeutet 9 Minuten, 180 Grad, fertig. Marinieren mit der richtigen Marinade. Also wir haben nicht wirklich entschieden. Wir haben gesagt, wir machen da 9 Minuten und schauen, wie es aussieht. Und es funktioniert, und es sieht perfekt aus, schmeckt fantastisch. Ich glaube, ich komme wieder, so dass du kochst und mir davon überzeugst, dass es möglich ist. Und wäre schön, wenn du auch wieder kommst. Wir empfehlen euch einen Airfryer. Dabei bist? Kann Ninja sein oder etwas anderes, aber ganz am Schluss, so schnell hast du noch nie so fein Fleisch gekocht. Punkt. In dem Sinn, bis nächstes Mal. Lasst uns ein Like da. Schreibt unten rein, wie ihr das findet und über einmal wollt. Also man hat nicht jeder gern so Fleisch, das so rosa ist in der Mitte. Nein, die meisten jetzt gerne trocken. Aber das ist perfekt. Gut miteinander. Dann lass länger. Einen schönen Nachmittag. Ciao, ciao.